Die Bremsen sind heiß geworden. Ja, ich weiß gerade nicht, was ich dazu sagen soll. Ist einfach nur ätzend. Das ist eine Katastrophe. Wir haben fast 400 Grad jetzt auf den Trommeln gehabt. Das ist auch hier hinten und es sind auch beide Seiten heiß geworden. Wir sind Yvonne und Nikolas. Reisen ist unser Leben. Unsere Jobs haben wir gekündigt, um etwas völlig Neues zu beginnen. Als digitale Nomaden wollen wir in unserem Expeditionsmobil die Welt bereisen. Komm mit und begleite uns auf unserem Weg. Die Bremsen sind heiß geworden. Scheiße. Wie heiß? 250 Grad hinten. Links. Ach du Scheiße. Ja. Weiß nicht, ich habe das halt gestern nochmal auseinander gehabt. Also nochmal die Bremstrommel abgehabt. Ob es damit irgendwie zu tun hat, aber ja. Meinst du, weil vielleicht die Bremsbeläge zu fest gemacht sind jetzt, oder? Ich habe ja da nichts wirklich geändert, ne? Ja. Und es auf beiden Seiten noch vor allen Dingen. Also keine Ahnung. Sind beide Seiten denn jetzt so heiß? Ja, links ist heißer. Jetzt haben wir gerade eine Lösung gefunden für die undichte Achse und jetzt das noch, ne? Ja, ich weiß gerade nicht, was ich dazu sagen soll. Ist einfach nur ätzend. Ist wieder wärmer geworden. Bei 160 Grad oder so war sie, also auf das kurze Stück. Scheiße. Ich verstehe das nicht. Was machen wir denn da? Fahren und dann Scheiß drauf, Bremsbeläge verbrennen? Keine Ahnung. Ey, wieso das denn jetzt? Ich glaube, das was wir rausschneiden, ne? Ja. Ich weiß auch gar nicht, was ich sagen soll, ehrlich gesagt, aber das ist eine Katastrophe. Wir haben fast 400 Grad jetzt auf den Trommeln gehabt. Die rauchen wie jetzt beim ersten Mal, als das aufgetreten ist. Ganz am Anfang, in den ersten Videos. Stinkt ohne Ende. Es stinkt ohne Ende, das heißt, die Bremsbeläge haben jetzt richtig einen weggekriegt. Ich kapiere es nicht. Also das Einzige, was ich gemacht habe, ist gestern, dass ich die Trommeln runter hatte und wieder raufgemacht habe. Und seitdem haben wir das Problem. Vorher hatten wir das Problem nicht gehabt. Verflucht, ey. Sie verbrennen uns gerade hinten. Also es ist auch hier hinten und es sind auch beide Seiten heiß geworden. Ja. Ja, das im Grunde genommen auch nicht, ne? Ja. Also irgendwie kurz vor der deutschen Grenze. Ne? Also wir sind noch nicht mal in Deutschland angekommen. Über fast 500 Kilometer haben wir noch. 500 Kilometer müssten wir noch fahren, ja. Und im Moment denke ich gerade so, ja, was kann ich machen? Ich kann jetzt versuchen, den Federspeicher nochmal irgendwie hinten die beiden Dinger zu lösen. Ich weiß nicht, ob es daher kommt. Ja, genau. Also im Grunde genommen sind wir losgefahren heute und dann haben wir, glaube ich, nach 150 Kilometer sind wir angehalten. Ich weiß gar nicht, was ich machen wollte. Ist auch egal. Und dann hatte ich schon gesehen, Bremsen flimmern leicht. Also
Ne, es war nur ganz leicht. Habe dann gemessen, hat er links auch schon 280 Grad gehabt und rechts hat er irgendwie 160 oder so. Da dachte ich, das ist nicht gut. Dann haben wir ein bisschen gewartet, abkühlen lassen und sind weitergefahren. Und dann haben sie sich halt immer wieder aufgeheizt. Und jetzt hatten wir eben gerade 400 Grad gehabt nach 50 Kilometern. Also irgendwie scheint sich das zu verstärken jetzt. Ne? So sieht das Ding aus. Das ist noch nicht mehr rausgelaufen. Das ist nur so ein bisschen hochgedrückt. So viel, das ist jetzt kein Schwall rausgekommen, sondern nur so ein ganz, ganz kleiner Pups. Ne? Er zeigt mir nur an, wenn er zu wenig Druck hat und die Feststellbremsen nicht frei sind, dann habe ich eine Leuchte. So ein bisschen Ferndiagnose mit Sebastian zusammen gemacht. An dem System selber, weil dadurch, dass beide Bremsen fest werden, also es ist nicht nur eine Seite, sondern beide Bremsen, muss es irgendwie am Hauptkreislauf irgendwo liegen. Aber die Frage ist, welcher Kreislauf. Und wir haben jetzt hier einmal an der Hydraulikseite geguckt, ob da Druck drauf ist. Da kam jetzt ein bisschen Flüssigkeit raus. Vielleicht war es das schon, dass er den Druck nicht ablässt. Also dass der Kolben von der Hydraulik irgendwie klemmt oder weiß der Geier. Also auf jeden Fall, dass der Druck nicht abgebaut wird. Dann haben wir auch noch auf der Seite geguckt, ob das Motorwagen-Bremsventil vielleicht einen ganz leichten Druck ausübt, weil da irgendwo Dreck dazwischen ist in den Ventilen oder so. Aber das war es zum Glück nicht. Also wir haben, wie gesagt, diese Verschraubung hier geöffnet, wenn du mal drauf gehen magst. Die hier, die kommt direkt vom Motorwagen-Bremsventil. Und da darf keine Luft drauf sein im Ruhezustand. So, und wenn auch nur ein bisschen Luft sozusagen da drauf wäre, ein bisschen Zischen, würde das bedeuten, dass das Motorwagen-Bremsventil nicht ganz dicht ist und hinten sozusagen immer ein ganz leichter Druck anliegt. Aber das ist es auch nicht gewesen. So. Das Einzige, was mich wundert, ist, es ist jetzt passiert, wo ich gestern die Trommeln drunter hatte. Also wie kann das sein? Denn ich habe keine Ahnung, ob die Trommeln, wenn die eben nicht ganz zentriert drauf sind oder so, obwohl ich darauf geachtet habe, ob das Problem ist. Sebastian meint halt eher nicht, weil einmal bremsen und dann richtet sich das. Aber naja, wer weiß das, ne? So, wir werden jetzt weiterfahren, nachdem wir das jetzt hier einmal probiert haben, gucken, ob die Bremsen wieder heiß werden. Dann haben wir noch irgendwie eine andere Karte im Köcher, dass wir den Federspeicher mal lösen und gucken, ob es dann geht. Ja, und wenn es dann nicht ist, dann müssen wir dann nochmal mit Olli sprechen. Mit dem sind wir auch schon im Kontakt. Wir fahren jetzt nicht zu Olli hin, weil Olli letztendlich auch null Zeit hat. Deswegen fahren wir nach Berlin. Und naja, weil wir auch Sebastian natürlich gerne mal kennenlernen wollten, persönlich. Wir hoffen, wir schaffen es bis nach Berlin. Ansonsten, fahren wir vielleicht dann doch wieder zurück nach Goch, keine Ahnung. Jetzt gibt es erstmal Frühstück, wir haben heute noch gar nichts gegessen. Und erstmal ein paar Maiswaffeln und ein paar Kekse. Wer weiß, wann wir heute zum Essen kommen. Ja. Wir haben die Federspeicher ja gelöst, hinten, und seitdem sind die Bremsen frei und werden nicht mehr heiß. Also wir konnten das Problem eingrenzen. Es liegt daran, dass die Federspeicher nicht ganz zurückgefahren werden und irgendwie die Bremsbeläge leicht anliegen. Also sie liegen ja nicht komplett an. Das heißt, der Federspeicher wird nicht komplett zurückgefahren durch die Druckluft. Also müssen wir das prüfen. Warum das so ist, sind ja eigentlich die gleichen Federspeicher drin, eigentlich. Aber vielleicht sind da ja ganz andere Federn drin. Vielleicht sind ja die Magieren irgendwie mit einem anderen Druck unterwegs. Also vielleicht haben die eine höhere, einen höheren Druck in den Bremssystem als jetzt die Renaults. Das kann natürlich sein. Zum Beispiel. Ne? Müssen wir prüfen. Wir fahren jetzt weiter nach Berlin zu Sebastian. Wir werden noch 6 Stunden fahren, werden wahrscheinlich irgendwann in der Nacht ankommen. Ist aber okay, das Problem ist gelöst. Bei uns entspannt sich jetzt das auch langsam und wir werden jetzt gucken, dass wir noch was zu essen kriegen. Ja, ich glaube, wir haben jetzt 20 vor 1 oder so ungefähr. Ja, das glaube ich auch. Sind jetzt gut angekommen gerade.
Die letzten 200 Kilometer waren echt anstrengend. Also da mussten wir uns schon ganz schön zusammenreißen. Ja, also ich weiß nicht, 780 Kilometer oder so waren das jetzt irgendwie insgesamt. 6:30 klingelt der Wecker. Mit Sebastian geht's gleich morgen um 7 in die Werkstatt. Genau. Und dann wieder Attacke. Lernen vom LKW. Ja, genau. Und ich finde, ich weiß nicht, wie es bei euch geht, aber wenn man das dann selber gesehen hat und selber dann dran gemacht hat und das auch dann nochmal vernünftig von einem Profi erklärt kriegt, dann hat man auch ein viel besseres Gefühl am Ende, ob es dann gut ist oder nicht. Ne? Ja. So. Weil wir werden dem jetzt auf den Grund gehen zusammen, warum die wirklich undicht ist. Ja, und natürlich auch dem Bremsenproblem. Ja, das konnten wir zum Glück schon mal einkreisen, irgendwie jetzt auf die Feststellbremse. Und dann müssen wir mal gucken, wo da jetzt das Problem liegt. Und das alles ab morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Ja, die Nacht war etwas kurz. Ja. Jetzt treffen wir gleich noch auf Sebastian und dann geht es weiter in die Werkstatt. Wir trinken jetzt noch unseren Kaffee aus. Und dann geht's los. Und dann geht's los. Wir haben ja festgestellt, dass die Bremse fest und heiß läuft, weil die Feststellbremse nicht komplett löst hinten. Und jetzt haben wir die Bremsanlage durchgemessen, um herauszufinden, woran das liegt. Und haben festgestellt, dass das Handbremsventil nicht den kompletten Betriebsdruck von 9 Bar durchlässt. Hinten kommen nämlich nur 4,5 Bar an und das reicht eben gerade so, dass die Federspeicher sich so eben lösen, aber die Bremse nicht komplett löst. Und dadurch ist die Bremse heiß gelaufen. Jetzt baue ich das aus und gucke mir das an, reinige das und dann werden wir es hoffentlich beheben können. Also nur noch mal zum Verständnis. Das ist jetzt das erste Mal gewesen, dass die Bremsen beide gleichzeitig links und rechts fest geworden sind. Vorher war es immer so, dass immer nur eine Seite fest wurde. Und deswegen waren wir auch so fest der Meinung, dass es nur an den Radbremszylinder liegen kann. Und damit sind wir dann ja auch in Ollis Werkstatt gefahren mit dem Auftrag, mit dem To-Do, eben halt genau diese zu wechseln. Und natürlich haben wir dann beide Seiten gemacht, weil nur eine Seite machen, das lohnt halt nicht. Und naja, dadurch, dass halt nur eine Seite fest geworden ist, hat sich auch von vornherein das Handbremsventil als Fehlerquelle überhaupt nicht angeboten. Und damit haben wir es ausgeschlossen. Hauptbremszylinder hatten wir durchgetestet, also eigentlich hatten wir alles, was zu diesem Fehlerbild passt, dass nur eine Seite fest wird, hatten wir ausgeschlossen. Das, was wir jetzt natürlich haben, dass beide Seiten plötzlich heiß gelaufen sind, war jetzt neu. Wir haben jetzt das Handbremsventil zerlegt und haben jetzt erstmal keinen Defekt festgestellt, außer dass es eben halt total vermockt ist, also Rost und Schmand und Schmodder da drin. Und das werden wir jetzt erstmal ins Ultraschallbad legen und reinigen. Und dann werden wir es hier einbauen und gucken, ob es dann besser funktioniert. Und wir haben eine Vermutung, wo man dann den Regeldruck einstellen kann. Das ist so eine kleine Imbusschraube hier unten. Und werden das dann nachstellen. Und im Zweifel stellen wir es halt bis auf den Betriebsdruck von 6 Bar hoch und dann sind wir auf der sicheren Seite. Kannst du mal gucken, ob du da einen Dichtsatz zu findest oder vielleicht ein komplettes Ventil? Dann machen wir nämlich mal ein Foto von, wo die Dichtungen waren. Wir haben das Handbremsventil gereinigt jetzt in einem Ultraschallbad und haben das jetzt wieder eingebaut. Machen jetzt mal einen Test, wie es jetzt aussieht, oder haben einen Test gemacht. Da haben wir ein halbes Bar jetzt mehr, das reicht uns jetzt noch nicht. Wir haben da ja so eine Imbusschraube gefunden, an der man, wo wir vermuten, den Druck verstellen kann. Da haben wir jetzt mal 2 Umdrehungen gemacht und werden jetzt nochmal testen, ob sich irgendwas verändert. Und da hoffen wir, dass sich was verändert, weil dann reicht es, wenn wir nur einen Dichtungssatz neu bestellen, weil das machen wir jetzt. Und müssen nicht ein neues Bremsventil kaufen. Was auch schon okay wäre, weil, hurra, wir kriegen Ersatzteile. Da wollen wir jetzt 6 Bar sehen. Okay. Was purer Zufall wäre. Dann legt man los. Yay! So soll das sein. 1, 2, 6,
Fast 7 Bar haben wir da jetzt. Also, Einstellung war erfolgreich, würde ich sagen. So soll es sein. Ja, ich werde jetzt noch alles zusammenbauen, dann fahren wir heute Abend wieder mit Sebastian zurück, dann werden wir noch ein Bierchen trinken vielleicht, je nachdem wie er Zeit hat. Und dann geht es die nächsten Tage weiter. Das scheint ja durch diesen Aufschrumpfring durchzulaufen. Ne? Ja, würde ich auch denken. Was habt ihr da für Öhren gemacht die letzten Male? Entweder 80 W90 oder 85 W90. Wir haben jetzt herausgefunden, dass die Undichtigkeit von diesem Laufring kommt, da wo der Simmering drauf läuft. Das heißt, das kriegt hier irgendwie drunter und hinten aus dem Blech wieder raus. Jetzt haben wir die Aufgabe, diesen Ring hier runterzukriegen. Der ist halt aufgeschrumpft. Das heißt, wir müssen jetzt mit Hitze arbeiten, um den runterzukriegen und haben jetzt im Moment gerade das Problem, dass wir nicht genügend Hitze reinkriegen. Aber das ist das jetzt, was wir machen. Dann werden wir den neu abdichten und wieder aufsetzen. Jetzt haben wir den richtigen Brenner dafür, um den Ring heiß zu machen. Davor hat es leider nicht so gut geklappt. Acetylen, Sauerstoff, kenne ich noch aus meiner Ausbildung. Ist aber schon 20 Jahre her. Also ich habe richtig Schiss, was zu verkacken. Aber ich habe ja einen guten Beistand hier. Kriegen wir schon hin. So, die Flamme darf nicht zu scharf sein. Wir wollen das ja nicht. Wir wollen ja kein Loch reinbrennen. Ne? Also was man hier sieht ist, dass er hier eigentlich trocken ist und da hinten, hinter dem Blech, ist das Öl. So. Ja, also hier sieht man halt, dass es glänzt, dass es ein bisschen braun ist, da ist das Öl hinter. So. Die Frage ist jetzt, kam das wirklich durch den Ring hier durch, den wir jetzt gerade abgezogen haben, oder kam das sogar hier, weil wir wissen jetzt nicht, wie dieses hier da drin ist, reingeschraubt, reingesteckt nur, ob das Öl sogar von innen, also hier von innen rausgedrückt ist. Wir haben herausgefunden, dass das Öl hier rauskommt, da wo die Achse zusätzlich nochmal gesteckt ist. Um das jetzt dicht zu kriegen, haben wir uns dagegen entschieden, das zu kleben. Wir werden das hier jetzt auch nicht nochmal zusätzlich auseinanderbauen, weil wir nicht wissen, wie das aufgebaut ist, ob das geschraubt oder gesteckt oder aufgeschrumpft oder wie auch immer. Und haben uns da jetzt überlegt, dass wir diesen Laufring, der für den Simmering ist, da haben wir eine Nut reindrehen lassen. Und da werden wir jetzt so einen Nullring reinsetzen, so einen O-Ring. Und hier sozusagen die Kante dann komplett abdichten. Das heißt, es ist dann in beide Richtungen abgedichtet, einmal von der Richtung. Wir hatten ja auch die Vermutung, dass es unter dem Laufring durchgeht, das Öl. Das heißt, es ist in die Richtung abgedichtet und in die Richtung abgedichtet und damit haben wir dann auch Ruhe. Und vor allen Dingen, wenn Bewegung da drin sein sollte, was wir jetzt nicht vermuten, aber wenn das sein sollte, dann wird der O-Ring das auch dicht halten. Das ist halt der Vorteil gegenüber dem Kleben. Der spannende Moment ist jetzt, den Ring warm zu machen, sodass er sich weitet und wir ihn leicht raufgeschoben kriegen. Er darf aber nicht zu heiß sein. Der O-Ring ist
bis 200 Grad, das ist halt ein spezielles Material, aber er kann dann halt auch, natürlich, wenn der Ring hier zu heiß ist, Schaden nehmen und das müssen wir halt verhindern. Das heißt, das ist jetzt so der kritische Punkt, den jetzt warm zu machen, richtig warm zu machen, nicht zu warm zu machen, gleichmäßig warm zu machen und dann möglichst schnell auf die Achse raufzuziehen und festzukriegen vor allen Dingen. Weil der O-Ring hat natürlich, damit er dichtet, ein bisschen Überstand und braucht ein bisschen Anpressdruck. Jetzt auf der anderen Seite. Also die Bremsbeläge, die sehen gut aus, also auch selbst jetzt nach dem Problem da auf der Autobahn, dass die so richtig heiß geworden sind. Verglast sind die nicht. Und auch das Fett, also das Öl, was da drin war, hat denen nichts ausgemacht. Die haben da jetzt irgendwie nicht das Öl aufgesogen oder so. Also die halten schon ein bisschen was aus. Den alten Simmering mussten wir kaputt machen, um zu gucken, wo das Öl herkommt. Und den neuen Simmering werden wir jetzt mit einer Presse hier in die Narbe reinpressen und dann das Ganze auf die Achse bauen. Im Grunde genommen ist das genau dasselbe Problem. Es kommt hier aus der Achse raus und jetzt werden wir das genau dasselbe machen wie drüben. Wir werden den Ring jetzt zur Dreherei bringen, abdrehen und wieder aufsetzen mit dem O-Ring. Und dann sollte das auch dicht sein. Den Simmering werden wir auch hier vorsichtshalber nochmal mittauschen. Das sah uns nicht ganz so geheuer aus, aber wahrscheinlich war der dicht.